Hi, mein Name ist William und ihr seid bei Wenn du reist. Bei uns geht's ums, wie der Name schon sagt, ums Reisen. Wir, das bin ich, William, und meine Frau Jasmin, die noch auf Arbeit ist, die kommt aber auch bald. Und wir nehmen euch mit auf unsere Kurztrips, Urlaubsreisen, Langzeitreisen. Bei uns ist alles dabei. Wir haben uns 2024 einen Camper gekauft, einen Sunlight Cliff 540. Hier seht ihr das gute Stück. Mit ihm haben wir jetzt in 1,5 Jahren um die 42.000 Kilometer abgerissen, waren auf Langzeitreisen, Kurztrips und Wochenendreisen. Und genau auf diese Reisen nehmen wir euch ab jetzt mit. Jeder, der selber einen Camper hat, weiß, dass sich diese Autos nicht von selber packen. Das müssen wir jetzt machen. Wir müssen Wasser auffüllen, wir müssen Lebensmittel einpacken und wir müssen Bettzeug herholen. Das machen wir jetzt, weil dieses Wochenende steht ein Kurztrip ins Allgäu an. Wir besuchen Freunde, die selber einen Camper haben. Wir machen ein kleines Vanlife-Treffen, würde man so sagen. Und gehen wandern, machen einen coolen Grillabend zusammen und genießen einfach Zeit mit Freunden. Und bei uns soll es nicht darum gehen, euch jeden Tag irgendwelche Action-Videos zu bringen, sondern wir nehmen euch einfach ganz normal mit in unseren Reisealltag, unser Leben, wie wir es führen. So, jetzt aber genug gequatscht, lasst uns anfangen. Auf geht's! Dieses kleine Gimmick kann ich jedem von euch nur ins Herz legen. Wer jetzt noch mit Gießkanne befüllt, der hat was falsch gemacht. Das hier ist nämlich eine Art Adapter, wo man einfach einen ganz normalen Wasserschlauch anschließen kann. Man muss keinen Schlauch mehr festhalten, man braucht keine Gießkanne mehr, man braucht einfach nur einen ganz normalen Gartenhausanschluss und schon kann man befüllen. Auto ist ready, ich habe mir einen Ast abgeschwitzt, es sind jetzt schon weit über 30 Grad. Wir warten jetzt noch auf meine Frau Jasmin und dann geht's auch schon los. Wir sind jetzt vollzählig, meine Herzdame hat es auch geschafft, den Arbeitstag hinter sich zu bringen. Und jetzt geht's für uns 5,5 Stunden nach Bayern. Und das wird ein harter Ritt, weil es sind Ferien in Bayern, es ist Feiertag in Bayern und es ist Wochenende. Von daher wird das eine echt anstrengende Fahrt mit wahrscheinlich dem einen oder anderen Stau. Aber was soll's. Und vorher müssen wir jetzt noch ganz schnell die Post abfangen, weil die den Laptop von meiner Frau hat. Sonst müssten wir jetzt ja noch eine Dreiviertelstunde auf den warten. Und da habe ich gar keine Lust drauf. Deshalb fangen wir jetzt noch schnell die Post ab und dann geht's ab Richtung Bayern. So, los geht's. Wir müssen die Post tatsächlich gar nicht suchen, weil da hinten in der Ferne sieht man sie schon. So, wir haben alles, was wir brauchen. Jetzt geht's ab nach Bayern. Wir haben es endlich auf die Autobahn geschafft. Jetzt heißt es 480 Kilometer bis ins tiefste Allgäu an die österreichische Grenze. Quasi ein Katzensprung. So, kurze Pause, Stärkung nach 2 Stunden Fahrt muss sein bei 36 Grad Außentemperatur. Also am meisten arbeitet heute auf jeden Fall die Klimaanlage.
Parkplätze, extra Parkplätze ausgeschildert, aber wir wollen geradeaus. So, da stehen doch schon mal ein paar Camper und das sieht doch sehr gut aus. Willst du vorwärts rein wegen gegenüber sein? Den grauen, die beiden da haben wir gesucht und gleich gefunden. Einwandfrei. Wir sind angekommen, endlich nach so einer langen Fahrt. Und ja, es könnte schlechter sein. Wir stehen hier an einem See. Es ist kein Campingplatz, es ist so ein Freistehplatz von Freunden. Und ja, es könnte tatsächlich schlechter sein. Hier ist noch eine riesen Wasseranlage, wo man so Kitesurfen kann. Und mit den Bergen im Hintergrund. Und wir fangen jetzt erstmal an zu grillen, weil wir haben alle mega Hunger. Und dann schauen wir, wie der Abend weitergeht. Es könnte uns auf jeden Fall schlechter gehen. Nudelsalat, Steak und Würstchen. Guten. Einen wunderschönen guten Morgen. Ich habe mich tatsächlich gestern nicht nochmal zu Wort gemeldet, weil der Abend sehr süffig ausging. Aber es war ein schöner Abend. Wir haben lange zusammengesessen am Feuer, bis wir vom Wetter gezwungen wurden, den Abend zu beenden. Ab um 2 hat es angefangen, ganz stark zu regnen und zu gewittern. Und tatsächlich hat sich bis jetzt noch nichts daran geändert. Es ist jetzt 9:30 und das Wetter ist immer noch genauso. Also das soll heute so bleiben. Wir haben es ja ein bisschen angesagt gekriegt, aber dass es so schlecht wird, hatten wir nicht gedacht. Aber wir machen das besser draus. Jetzt gibt es erstmal einen Kaffee. Wir hatten die ganze Nacht das Fenster hinten offen und weil es gestern tagsüber ja 36 Grad waren und man es tatsächlich nicht ausgehalten hat im Auto und jetzt mal staune und sehe, es sind 17 Grad draußen und dadurch, dass das Fenster die ganze Nacht offen war, friert man jetzt sogar schon leicht in T-Shirt und kurzer Hose. So, jetzt schauen wir mal, ob das schmeckt, was wir gemacht haben. Ja, schmeckt. Aber was nicht ganz so doll schmeckt, ist das Wetter und das schauen wir uns mal an. Könnte schöner sein. Es ist tatsächlich nicht so schlimm, wie es von drin sich angefühlt hat. Aber komplett Wolken vorhanden. Aber die Berge sieht man, das ist schon mal sehr gut. Weil wir ja heute eigentlich noch wandern gehen wollten. Wir gehen aber erstmal wieder rein und warten, bis die anderen wach sind, damit wir dann frühstücken können. Da sich noch keiner bereit fühlt, aufzustehen und mit mir den Tag zu starten, werde ich mich erstmal darum kümmern, die nervigen Aufgaben des gestrigen Abends zu erledigen. Der Abwasch muss gemacht werden. Hilft nichts. Der Abwasch ist fertig. Ihr könnt dann schon mal abtrocknen. Dann muss ich das nicht auch noch machen. Es ist endlich Leben erwacht hier im Camp und wir werden jetzt erstmal frühstücken. Tee ist fertig, Frühstück ist gemacht. Jetzt bei bestem Sonnenschein geht's am Frühstückstisch. Wir haben uns gut gestärkt und werden uns jetzt aufmachen in die Berge. Das seht ihr allerdings erst im nächsten Video. Ich werde versuchen, 2-mal die Woche ein Video hochzuladen. Ob das so ganz klappt, weiß ich noch nicht. Ich mache das hier auch zum ersten Mal.
Und falls euch übrigens interessiert, was wir in den letzten 1,5 Jahren mit unserem Baloo so alles erlebt haben, wie gesagt, wir waren viel unterwegs, dann schaut gerne mal bei Instagram vorbei. Das blende ich euch hier unten irgendwo ein. Schaut da gerne mal vorbei und wir sehen uns im nächsten Video. Ciao.